Die Spree. Fluss der Geschichte. Lebensader Berlins. Ruhiges Ufer einer der angesagtesten Metropolen der Welt. Und Hafen für ihr neues Leben. Gosslehrer Ufer. Wohnen an der Spree. Inmitten Charlottenburgs. Inmitten der Natur. Ein Ensemble vereint im Spiel mit dem Wasser. Klassische Akzente. Fließende Formen. Große Fenster überall. Wohngefühl wird zu Wohlgefühl. Ufergräser. Der sanfte Duft des Lavendels. Mediterran komponierte Plätze der Ruhe und Begegnung. Gerahmt von eleganter Architektur. Mit der Terrassenwohnung machen sie das Spreeufer zu ihrem Garten. Für ein Wohnen drinnen und draußen. Mit geschützter Terrasse. Weitläufigem Wohnzimmer mit offener Küche und viel Licht. Willkommen an Deck. Eine ganze Etage für Sie allein. Mit großer Dachterrasse und fürstlichem Blick über die Stadt. Noch Höheres im Sinn? Bitte. Fenster bis zum Boden legen Ihnen die Stadt zu Füßen und holen alles Licht in die Räume. Wählen Sie aus einer Vielzahl an Veredelungen für Ihr Parkett. Erleben Sie ein Bad voller Behaglichkeit. Liebe zur Qualität. Erschaffen Sie Ihr neues Zuhause. Raum für Raum. Goslarer Ufer. Wohnen an der Spree. Um 10, 2, 1, 3, 5, 4, 5, 5, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 11, 12, 13, 15, 13, 14, 15, 16, 13, 15, 16, 13, 13, 16, 17, 20, 15, 15, 16, 17, 23, 16, 17, 17, 17, 19.